zusammen, schön, dass ihr wieder mit dabei seid. Ich dachte, ich mache nochmal so ein Schwangerschaftsupdate und zwar von der 13. bis zur 20. Woche. Ich habe mir hier zwei kleine Helferchen zur Seite genommen und zwar ist das dieses Buch Hey Little One, das Schwangerschaftstagebuch. Das habe ich von meiner Freundin geschenkt bekommen, welche jetzt auch die Patentante wird vom Baby. Und natürlich mein Handy, da habe ich mir alles drin eingespeichert und eingetragen und so weiter. Und dann würde ich sagen, dann legen wir jetzt los. So, dann fangen wir auch direkt beim 4. Monat an. Wie ich euch im letzten Video erzählt habe, haben wir die Ersttrimesteruntersuchung gehabt und da ist alles gut rausgekommen. Da habe ich euch auch ein Bild gezeigt. Ich zeige es euch nochmal. Das Baby hat sich ja von vorne gezeigt gehabt und das war eine kleine Prozedur, bis wir es dann seitlich hatten. Aber es ist alles gut mit dem Kind soweit. Dann habe ich euch auch noch erzählt, dass ich diesen Fetaldoppler gekauft hatte. Da kann ich euch echt zu sagen, immer wieder hilft mir das, mich zu beruhigen, wenn ich wieder mal so eine Woche hatte, wo ich so ein bisschen unsicher war oder so. Und dann nehme ich den dann ein-, zweimal in der Woche zur Hand und höre mal kurz die Herztöne. Macht das auch nicht lang, einfach nur kurz, bis ich gefunden habe und kurz reinhören. Und da kann ich euch mal einblenden, jetzt in der 20. Woche hört man das manchmal echt gut. Und es ist schon ganz schön witzig, wenn man dann einfach weiß, ey, das bewegt sich hier in meinem Bauch. Und ja, das ist dann schon ganz schön beruhigend. Was mir aufgefallen ist im 4. Monat, ist, dass ich auf einmal so Unreinheiten bekommen habe. Ich habe hier so kleine Pickelchen, auch an den Oberschenkeln. Und das waren auch so meine Stellen, wo ich in der Pubertät viele Pickelchen hatte. Ich hatte das nie im Gesicht, hatte es immer nur an den Armen und an den Innenseiten von den Oberschenkeln. Und genau dasselbe habe ich jetzt wieder. Bin aber guter Dinge, dass sich das dann wieder verflüchtigt nach der Schwangerschaft. In der 14. Schwangerschaftswoche hat es mich dann total erwischt. Da war es zum ersten Mal so richtig heiß. Klimaanlage überall. Wir waren in Deutschland, sind nach Hause gefahren mit der Klimaanlage. Und ich war total erkältet. Zu eine Nase, Nebenhöhlen zu, danach laufende Nase, Husten. Einfach das ganze Programm. Und ja, wenn man schwanger ist, darf man sich da ja keine Medikamente gönnen, außer vielleicht mal ein Schmerzmittel. Hab dann aber was in der Apotheke geholt, wo ich inhalieren konnte und auch so Nasenspülung und alles, was wie gesagt fürs Baby gut ist, ist auch für die Mama gut. Da habe ich mir so ein Baby-Nasenspülungsdingens geholt, so Portionchen, wo man einfach so mit Salzwasser spült. Hat dann immer mal so eine Stunde was gebracht und danach war es wieder wie vorher. Aber auch diese Erkältung habe ich überstanden und kann dann sagen, nach der 14. Woche war es dann wieder besser. In der 16. Schwangerschaftswoche haben wir unseren Videoclip gedreht. Wenn ihr den Clip nicht gesehen habt, verlinke ich euch den mal. Schaut ihn euch unbedingt an. Wir waren mit unserer Band am Creux du Vin. Ein mega schöner Ausflugsort. Was für eine Aussicht, einfach mega schön. Und ja, was soll ich sagen, war schon sehr anstrengend. Man ist sich einfach, ja, nicht so bewusst, wie die Kondition wirklich leidet, wenn man schwanger ist. Und immer, wenn wir dann wieder den Berg hoch sind, habe ich nach Luft gerungen und dann hieß es wieder runter und nochmal hoch. Und das war schon anstrengend. Ich war auch sehr müde abends, aber hat alles super geklappt. Und das Video ist echt total gut geworden. Dann kommen wir auch zum 5. Monat. In der 17. Schwangerschaftswoche habe ich dann auf Rat meiner Freundin mal bei der Krankenkasse angerufen, weil man soll ja sein Kind genug früh anmelden. Dies vor allen Dingen, weil wenn das Kind zu früh zur Welt kommt und man noch keine Versicherung hat, ist es sehr ungünstig. Je nachdem, was es dann hat, wird vielleicht auch nichts bezahlt und so weiter und so fort. Also macht man eine vorgeburtliche Anmeldung bei der Krankenkasse. Die Dame der Krankenkasse hat dann zu mir gesagt, ja gut, mach mir einen Termin,
kommen Sie in der 20. Schwangerschaftswoche vorbei und dann treffen wir uns und besprechen alles. Wie ich euch ja auch schon in meinem Vlog erzählt habe, war das ja ein ganz schöner Kampf mit den ganzen Ikea-Möbeln. Also haben wir in der 17. Schwangerschaftswoche auch angefangen, diese Möbel zusammenzusuchen. Die Kommode ist jetzt also gekauft, das Babybett und die Matratze. Hund steht alles bereit im Keller, aber natürlich bauen wir noch nichts auf. Also das haben wir auch schon in der 17. Schwangerschaftswoche erledigt, weil Corona echt auch Schwierigkeiten bereitet bei der Einrichtung. Und dann sind wir auch schon in der 18. Schwangerschaftswoche angelangt. Da konnte ich endlich wieder zum Untersuch. Leider war meine Frauenärztin im Urlaub. Wir mussten zu einer anderen Frauenärztin gehen. Die war ein bisschen anders, sehr sachlich. Einfach so zack, zack, geht's Ihnen gut? Haben Sie noch alles super? Ja, dann los. Ja, leider hätten wir theoretisch das Geschlecht sehen können. Leider hat unser Baby schön die Beine zusammengeklemmt und sich gedacht, nö, ich lasse euch noch ein bisschen warten. Also haben wir leider das Geschlecht nicht gesehen in der 18. Schwangerschaftswoche. Und ich war erst am ersten Tag relativ enttäuscht, weil ich hatte mich schon sehr drauf gefreut, dass man vielleicht mal so einen nächsten Step hat. Aber schlussendlich, dem Baby geht's gut, es ist gesund, es hat sich gut entwickelt soweit. Das war eigentlich die Hauptsache und ja, nach 12 Minuten waren wir wieder draußen und fertig mit der Untersuchung. Was wir auch gemacht haben in der 18. Schwangerschaftswoche, war den Kinderwagen auszusuchen. Da sind wir in ein Babyhaus gefahren und haben verschiedene Kinderwagen getestet, sind auf dieser Teststrecke gefahren. Da habe ich euch auch mitgenommen in meinem Vlog. Und ist echt schwierig. Also man testet dann verschiedene Sachen und ja, bei manchen weiß man, okay, ja klar, fällt total weg, passt bei uns überhaupt nicht mit der Umgebung, die wir haben, für unsere Bedürfnisse und so weiter. Aber bei manchen denkt man so, ja, der ist auch gut und der ist auch gut und was sollen wir denn jetzt nehmen und was ist denn an dem besser als an dem anderen und überhaupt, also wenn mein Mann nicht irgendwann einfach gesagt hätte, so, den oder den, und ich gesagt habe, keine Ahnung, und er dann gesagt hat, gut, den, weil das und das, ja, dann hätte ich mich, glaube ich, nicht entscheiden können. Wir haben uns aber entschieden, haben einen Kinderwagen, haben eine Autoschale und auch das Isofix für ins Auto und müssen jetzt noch ein bisschen drauf warten, haben ein Modell ausgesucht, was total schnell geliefert wird. Also überhaupt nicht diese 10 bis 12 Wochen, sondern in 4 bis 5 Wochen, können es aber da stehen lassen. Und ich denke, vielleicht werde ich es dann so Ende Oktober oder so dann mal alles abholen. Und in der 18. Woche habe ich auch angefangen, mal ein paar Hebammen anzuschreiben. Und das ist echt schwierig. Manche Hebammen fahren gar nicht erst zu uns. Andere Hebammen haben gar nicht erst geantwortet. Da war ich total erstaunt. Schreiben zwar, ich bin 24 Stunden, 7 Tage die Woche erreichbar. Auf eine Mail hat sie trotzdem nicht geantwortet. Und habe mich dann aber auch mal um einen Geburtsvorbereitungskurs gekümmert. Einfach, dass wir den auch schon mal geplant haben, weil Corona ja natürlich jetzt auch die Besucherzahlen oder die Gruppenzahlen verringert hat und wir uns da einfach schon mal ein bisschen im Voraus angemeldet haben. Und bis jetzt habe ich noch keine Hebamme gefunden. Ich habe in der 19. Woche dann noch andere angeschrieben und bei einer warte ich jetzt noch auf die Antwort. Was ihr hier auch seht, was so ein bisschen geschehen ist in der letzten Zeit, hier wachsen einfach so kleine Härchen und die sind nicht zu bändigen. Tut mir also leid, wenn die irgendwie immer hier so ein bisschen abstehen, aber ich kann nichts machen. So, lasst euch nicht stören. In der 19. Schwangerschaftswoche haben wir dann die Paten gefragt, ob sie gerne Paten sein möchten. Wir haben das bei Imis besten Freund so gemacht. Ich blende euch kurz das Bild hier ein. Wir haben eine Weinflasche geholt, die ihm sehr schmeckt und, also nicht die Flasche, sondern der Inhalt, wo wir wissen,
dieser Wein schmeckt ihm sehr gut. Haben dann da ein Ultraschallbild drauf geklebt und eine Karte dazu bestellt von Michel Design. Das kann ich euch unten auch mal verlinken. Und ja, er hat sich mega gefreut, hat natürlich ja gesagt und da sind wir auch sehr, sehr froh drüber, dass er diese Position gerne annehmen möchte. Und meine Freundin haben wir auch gefragt, wir haben ihr so eine kleine Box gemacht. Leider habe ich kein Foto gemacht, aber bis ich es hochlade, habe ich vielleicht eins organisiert. In dieser Box waren rosane und blaue Mäschchen drin und ein Freundebuch und natürlich auch diese Karte, wo wir sie gefragt haben. Und auch sie hat sich sehr gefreut und wir sind jetzt froh, wieder diese zwei Personen bei uns im Boot zu haben. Wir hatten sie schon als Trauzeugen und als perfekte Planer für unsere Hochzeit und jetzt haben wir sie auch auf dem Weg des Elternseins. Dann war ich in der 19. Woche auch nochmal Haare schneiden. Meine Haare sind so krass gewachsen, wie ich ja vorhin schon gesagt habe, überall diese Babyhaare und auch in der Länge ist es einfach gewachsen wie Unkraut. Hat den Haaren nicht ganz so gut getan, also mussten da mal so ein bisschen die Spitzen geschnitten werden. Da bin ich jetzt auch ganz happy, jetzt sieht das Ganze wieder ein bisschen schöner aus und so kann man wieder rumlaufen. Und dann kommen wir auch schon in die 20. Schwangerschaftswoche, in der ich mich jetzt gerade befinde. Bis das Video online kommt, bin ich sehr wahrscheinlich nicht mehr in der 20. Woche. Ich schreibe euch aber mal das heutige Datum hier auf, dass ihr wisst, wann das gewesen ist. In der 20. Woche haben wir uns dann bei der Krankenkasse getroffen und haben diese ganze Anmeldung gemacht und entschieden, wie wir unser Kind versichern möchten und was es da für Optionen gibt und so weiter und so fort. Und ich denke, wir haben da echt eine gute Lösung mit ihr gefunden, haben es auch relativ gut versichert, so wie man es eigentlich, glaube ich, am höchsten versichern kann vorgeburtlich, weil natürlich einige Sachen ausgeschlossen sind. Aber ich denke, damit haben wir jetzt echt eine gute Voraussetzung, auch wenn bei der Geburt irgendwas nicht so gut sein sollte mit dem Baby. Und bin da relativ zufrieden und zuversichtlich, dass das eine gute Wahl war. Und heute, knapp Ende der 20. Schwangerschaftswoche, am Sonntag ist der allerletzte Tag von der 20. Schwangerschaftswoche und da haben wir erneut einen Videoclip-Dreh. Dieses Mal bin ich nicht so involviert, sondern ich bin mehr nur als Statist dabei. Da bin ich ganz schön froh drüber. Bin aber gespannt, wie es mir jetzt dieses Mal so geht, ob es mich auch so anstrengt. Wir sind aber nicht draußen, wir müssen keine Hügel hoch und runter laufen. Also sollte das kein Problem sein. Und dann haben wir eigentlich auch schon die 20. Woche abgeschlossen. Das bedeutet, wir wechseln dann in den 6. Schwangerschaftsmonat. Eine kurze Zusammenfassung von der 13. bis zur 20. Schwangerschaftswoche. Meine Haare wachsen wie Unkraut, auch diese kleinen Babyhaare. Ich habe wieder Unreinheiten auf meiner Haut bekommen, aber was will man machen? Dann war ich mega erkältet und in der Schwangerschaft, wie gesagt, ist es ein bisschen schwierig, das zu behandeln. Ging aber alles gut vorbei. Wir haben 2 Videoclips gedreht in dieser Zeit. Wir haben den Kinderwagen ausgesucht, wir haben das Bett, wir haben die Kommode, wir haben den Schrank bestellt. Ach genau, den Schrank haben wir irgendwann auch noch bestellt, ist mir gerade eingefallen. Weil wir mussten warten, bis die ganzen Teile wieder da waren. Und als sie dann da waren, haben wir schnell bestellt. Wir haben die Paten gefragt in dieser Zeit. Und wir haben eine erste Hitzewelle gehabt. Jetzt folgt die zweite. Ich muss sagen, ich war vorher schon ein bisschen geplagt mit Wassereinlagerung in den Füßen oder Beinen bei sehr heißen Temperaturen. Habe ich jetzt natürlich in der Schwangerschaft auch. Vor allen Dingen mein linker Fuß, der macht so gar nicht mit. Ich hatte jetzt zum Glück ein paar Tage so ein bisschen Ruhe, wo es nicht ganz so heiß war. Aber die Tage, die jetzt wieder folgen, werden da wahrscheinlich wieder ein bisschen schwieriger sein. Und bei der nächsten Untersuchung werde ich mal meine Frauenärztin fragen, ob ich schon Stützstrümpfe brauche oder ob sie das noch nicht so als wichtig empfindet. Ist natürlich total unsexy, wenn man ein Kleidchen anziehen will. Aber ja, was soll man machen? Ich werde euch da auf jeden Fall auf dem Laufenden halten. Und jetzt zeige ich euch doch noch am besten meine kleine Kugel, dass ihr da auch up to date seid. Ich hoffe, man kann das gut sehen. Das ist die Kugel aktuell. Von vorne sieht man nicht so viel, aber von der Seite ist es schon ganz schön rund geworden. Das kleine Kügelchen.
Und ich blende euch auch nochmal hier so ein Bild ein. Ich habe ja schon mal am Anfang so einen Verlauf des Bauchs gemacht und ich würde mal sagen, in dieser Zeit jetzt ist nicht so viel passiert, aber es wird ja noch einiges auf uns zukommen. So, das war mein Update von der 13. bis zur 20. Schwangerschaftswoche. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da, abonniert meinen Channel und aktiviert diese Notification Bell. Dann wisst ihr nämlich auch, wenn das nächste Video hochgeladen wird. Und dann, hoffe ich, sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis dann. Tschüss.